Platz. Und eine Rolle für mich, komm. Mach eine Rolle. Mach noch eine Rolle. Komm, Rolle. Musst du nicht machen, was die Mama sagt. Komm, mach eine Rolle. Sei nicht so gemein. Mach eine Rolle. Alter. Was geht denn mit dir ab, Loki? Was fit? Alter. Eifersüchtig? Bist du eifersüchtig? Was ist von deiner Rolle? Höchst seltener Besuch. Loki, da oben darfst du nicht sein. Was hat er? Guck mal. Was ist los, Loki? Hast du Angst? Mach du auch mal eine Rolle. Hast du Angst alleine? Brummt sie schon wieder. Schatz. Was denn? Die Rohre brummen. Schon wieder. Wow, wow, wow. Bleib mal cool, Alter. Warte mal, ist bestimmt aus dem Bad. Loki, komm mal. Mann. Nee, das geht mir schon wieder auf den Sack, verstehst du? Was denn? Mein Gott, der Scheiß. Ja, bring den in den Käfig rein. Wir gehen mal. Benji! Ich zahle da keinen Euro für. Loki, beruhig dich mal. Mein Gott, ey. Kein Euro zahle ich dafür. Das ist aber ganz schön laut für Rohre, ne? Das sind nicht die Rohre. Gib mal. Was denn? Hast du hier auch Tonaufnahme? Das ist ein Video. Wie? Da ist Ach so, doch da ist die Ton mit Tonaufnahme drauf. Dann habe ich das nämlich jetzt mal als Beweis, den Scheiß. Nochmal zeige ich die Kacke nämlich nicht, wenn hier einer kommt, ey. Von hier kommt das. Das ist die Wand. Filmst du das jetzt? Ich halte das Mikro daran, damit das hört. Kann sein, dass du den Verlauf der Rohre zeigst. Ja, genau. Das ist aber ganz schön laut dieses Mal, ne? Wohnzimmer auch, oder was? Das kommt überall her. Wow. Das sind aber nicht die Rohre. Ich glaube, das kommt von draußen. An einem Sonntagabend. Wow. Schatz, das kommt von draußen. Was ist das? Benji, ist cool. Ja, ist gut. Was ist das? Das ist echt laut. Immerhin sind es nicht die Rohre, aber was ist das? Komm, höre jetzt! Mach die Tür mal zu, es ist scheiße kalt. Es beheizt sich von außen. Bist du taub oder was? Was ist das? Ich hab keine Ahnung. Oh, ist mir kalt. Techno-Party. Ich hab keine Ahnung. Ja, Benji ist gut. Benji ist gut. Ist gut. Ist gut. Ist gut. Ist gut. Ist doch gut. Verstärkt hat nicht noch darum. Was ist das? Alter. Alter, was ist laut? Sind wir jetzt ganz bescheuert, oder was? Flugzeug? Siehst du hier irgendwo ein Flugzeug? So laut. Ich sehe nur die Sterne. Komisch. Hast du gehört? Was soll das sein? Keine Ahnung.
Digga, mach mal Handy aus. Ich hole jetzt mein Aufnahmegerät. Das hat eine bessere Qualität. Damit nehme ich das jetzt auf. Ja.